Herzlich willkommen, liebe Zuschauer. Das heute ist zwar nur in An- und Abführung ein Freundschaftsspiel, aber gleichzeitig natürlich auch ein ernsthafter Test für diese beiden Mannschaften kurz vor Saisonbeginn, Sebastian. Ja, beide Mannschaften wissen noch nicht genau, wo sie stehen. Und ich denke mal, die Trainer werden auch gespannt sein. Beide haben große technische Qualitäten. Hoffentlich sehen wir die heute auch. Also Tom, wir freuen uns auf jeden Fall auf diese Begegnung. Ja, rüdes Foul und Sie sehen es, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, für solch eine Aktion kann man eventuell sogar noch die rote Karte zeigen. Da hat er Glück gehabt. Sieht nur Gelb. Das ist natürlich bitter, eine gelbe Karte zu so einem frühen Zeitpunkt in der Partie. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Nutzt er die Chance? Und so sieht beim Tackling perfektes Timing aus. Absolut spitze, da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Und super, wie er den herausgeholt hat. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Der Freistoß, den muss er geben. Er war ja noch nicht mal am Ball. Und so eine Flanke, ja, der ist noch heiß. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? So, jetzt wäre die Gefahr erstmal wieder gebannt. Und nach vorne geköpft, ja. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Achtung, jetzt brennt's. Riesenmöglichkeit. Tor! So, das war der Führungstreffer. Ja, von hier oben sieht das so einfach aus, aber wenn man da unten steht, ja, aber das hat er super gemacht. Technisch sauber sein Kopfballspiel. Ja, da sieht man, der Abwehrspieler kann das Spiel lesen und kommt prompt in Ballbesitz. Zuspiel in den freien Raum, aber da steht überhaupt weit und breit niemand. Er findet den freien Mann. So, und jetzt könnte man. Ja, und den hat er soeben noch dem Stürmer vom Schuh stibitzt. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Oh, böses Foul, das muss Freistoß geben. Ja, und das ist wichtig, dass der Torhüter mitspielt. Kein Problem. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Jetzt müsste die Flanke kommen. Bringt den Ball gut unter Kontrolle. geklärt, fair gemacht, souveräne Abwehrarbeit. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, Gelb hatte er zuvor schon gesehen und dann gibt's jetzt Gelb-Rot und damit muss er vom Platz. So, für ihn ist die Partie gelaufen nach dieser gelb-roten Karte. Platzverweis. Hat er mit dem Kopf geklärt. Und er findet den freien Mann. Ja, da hatten sie die Chance, aber wieder ist die Abwehr zur Stelle. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Boah, die Spieler gehen hier ganz schön hart zur Sache. Auch diese Karte völlig in Ordnung. Gut nach vorne geköpft. Ja, das war viel zu überhastet gemacht. Die Situation hat er genau richtig eingeschätzt. So, Schiedsrichter pfeift die erste Hälfte ab. Spielstand 1:0. Eine rote Karte. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Und die zweite Halbzeit läuft. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Und der Kopfball sorgt erstmal für Ruhe. Zieh ab, Junge! Und dass der Schiedsrichter hier Elfmeter gibt, das dachte ich mir. Ja, so ein Elfmeter, da macht man es sich natürlich selbst unnötig schwer. Eigentlich ist er ein sicherer Schütze. Und der ist gut und der ist drin. Nicht schlecht. Oh, per Kopf, warum nicht? Und so soll das aussehen. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Oh, den hat er gehalten. Und wie? Da war er mit den Fingerspitzen noch dran. Super Pass. Ja, das Kopfballspiel, das hat er drauf, ohne Frage. Herrlicher Pass. Vorausschauend gespielt, das ist natürlich auch wichtig. Und schon haben sie den Ball wieder in den eigenen Reihen. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Klasse Aktion. Und er kann von weit draußen schießen. Und der Ball ist drin. Schade, schade. Der Torhüter hatte sich schon gefreut, dass er hier zu Null spielen kann. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. Und das sieht so leicht aus, so locker, wie der mit dem Ball umgeht. So, und erstmal raus mit dem Ball, per Kopf aus dem Gefahrenbereich. Und schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Ja, klasse. Also mit den Flanken bringen die den Torwart nicht aus der Ruhe. Ganz souverän. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Ja, für diese Grätsche muss er Gelb sehen, das ist doch überhaupt keine Frage. Ja, man kann ja über den Schiedsrichter sagen, was man will, aber diese gelbe Karte geht nun völlig in Ordnung. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Wunderschönes Zuspiel. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Konzentrieren sich jetzt auf die Abwehrarbeit und das sieht hervorragend aus. Und sie werden immer offensiver. Ja, aus dieser Situation könnten sie was machen. Und daraus könnte was werden. Die Flanke hätte ein bisschen schärfer kommen müssen, dann wär's, glaub ich, schwieriger geworden. Ja, und weit geworfen. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Ja, und wenn's jetzt schnell geht. Ja, das sieht schon klasse aus, wie der den Ball mit dem Kopf weiterleitet. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, und die Mannschaft jetzt wieder im Ballbesitz. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Schön nach vorne geköpft. Und jetzt gibt's hier noch 2 Minuten Nachspielzeit. Und der Ball läuft jetzt wunderbar über mehrere Stationen und die Abwehr. Ah, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Er behält die Übersicht und entscheidet sich genau für die richtige Anspielstation. Ja, und in der eigenen Hälfte hat er sich den Ball zurückerkämpft. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und er geht über die Linie. Ein paar Zentimeter höher und der Ball wäre von der Latte nicht ins Tor gesprungen. Pech für den Keeper in dieser Situation. Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. So, da ist der Schlusspfiff und die Mannschaft geht als Sieger vom Platz. Sie können alle zufrieden sein, Spieler, Trainer und auch die Fans. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Don Bayer. Bis dann.